Der Wendowerk Feuchtigkeitsmesser Dieses verbesserte Feuchtigkeitsmessgerät bestimmt die genaue Bodenfeuchtigkeit und sorgt somit für ein optimales Wachstum deiner Pflanzen. Das Beste daran, für diesen Feuchtigkeitsmesser sind keine Batterien notwendig. Das macht ihn sehr umweltfreundlich und du kannst ihn sofort nutzen. Dank der universellen Funktion und dem extrem langen Messstab eignet sich der Feuchtigkeitsmesser für Pflanzen, Zimmerpflanzen, Rasen, Hochbeete und vieles mehr, sowohl im Innen- als auch im Außenbereich. Durch den robusten W43 Edelstahl ist dieses Feuchtigkeitsmessgerät für fast alle Oberflächen geeignet. Somit kannst du ganz einfach überall die genaue Bodenfeuchtigkeit bestimmen und deine Pflanzen optimal pflegen. Wendowerk ist von seiner Qualität überzeugt und bietet deshalb eine risikolose Bestellung. Solltest du nicht zu 100% zufrieden sein, erhältst du dein Geld zurück bis zu einem Jahr nach Kauf.